Ich hasse. Ich hasse es. Hallo zusammen, ich bin Selin Medelis. Ich arbeite bei Rolle 24 als Moderatorin und Produzentin. Ich wollte mich heute darüber beschweren, über all die Leute, die die ganze Zeit sich darüber lustig machen, über kleine Menschen. Du bist so herzig. Ja, ich bin klein. So what? Ich bin fucking 30, ich will ernst genommen werden. Ich will nicht immer nur abgestempelt werden mit dir wie, ah, mit den herzigen Bambi-Augen und so klein. Kannst du bitte da so Geigenmusik einspielen? Na, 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 na. Okay. Ein Beispiel. Tram, Bus, Rush Hour. Es sind oben die schönen Henkel, die man sich heben kann. Ich muss eh mega fest so zächeln. Und das Zweite ist, ich bin verfickt nochmal auf der Achselhöhe und schmecke jedem huere huere Achselschweiß. Genau auf dieser Höhe ist meine Nase. Es ist grusig. Es ist wirklich grusig. Und am schlimmsten sind die, die Axe-Deo haben. Wow! Axe! Wow! Es hält dich weg! Es hält dich weg, weil es hässlich ist und du hier musst kotzen. Das regt mich im Fall gerade ein bisschen auf, Leo. Weil vorhin hast du gesagt, komm, ich finde es mega lustig, dass du dich über kleine Menschen lustig machst und noch einen Loli hast. Das ist ja mega fein. Okay. Weiter im Text. So. Situation Nummer 2. Tandem. Oh, du musst so ein Schemmeli suchen. Kann ich da draufstehen und meinen Pulli abholen? Ah, dann ich den Pulli, den ich eigentlich gedacht habe, sieht easy nice aus und mir, der nachher beschissen aussieht, den hat verschackt, weil ich ja immer noch klein bin. Dann kommen dann die Leute zu mir und finden so, hey, mega geil. Du kannst in die Kinderabteilung posten. Fuck off. Der war Rübser, Leo. Leo. Gut, Entschuldigung. Ich finde es zwar nicht geil, klein zu sein. Aber weil ich weiss, es macht mich grösser, habe ich gefunden, kaufst du doch Pumps. Hi. Schaut, nur unter uns. Wirklich nur unter uns. I swear by the moon. Schaut, Pumps. Ich habe so viele Pumps abgehauen, dass ich Hühneraugen bekommen habe, okay? Ich habe nicht schöne Füße. Es ist so. Mit diesen Scheiss, hure verschissenen, verfickt scheiß hure Drecksheiß. Et voilà. Alle kleinen Menschen, das meine ich wirklich zu 100% ernst. Besoffen oder nicht besoffen. Ist super, das, was ihr seid. Es ist eigentlich egal, wie gross das man ist. Man sollte genau gleich ernst genommen werden, auch grosse Menschen.